Nun wählen wir zum heiligen Don Bosco, sechster Teil. Heiliger Don Bosco, du hast zur Fortführung und Ausbreitung deines Werkes die Kongregation der Salesianer und jene der Maria-Hilfschwestern ins Leben gerufen und ihnen als Helfer die salesianischen Mitarbeiter gegeben. Möge jedes Glied der großen salesianischen Familie deine Tugenden nachahmen, besonders deine Frömmigkeit, deinen Opfergeist und Frohsinn. Lasse uns alle unter deinem Schutz füreinander beten, arbeiten und wirken. Wir wollen deine Verehrung nach Kräften fördern. Vater, unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so aufbitten. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Mit der Neid zum Heiligen Don Bosco. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria. Bitte für uns. Du besondere Beschützerin des heiligen Johannes Bosco. Bitte für uns. Heiliger Franz von Sales, du Vorbild der Güte und Milde. Bitte für uns. Heiliger Johannes Bosco, du lebendiges Abbild des göttlichen Jugendfreundes. Bitte für uns. Du getreuer Nachahmer des Lieblingsjüngers Jesu. Bitte für uns. Du von Gott erwählter Hürter und Führer zahlloser Jugendscharen. Bitte für uns. Du Schüler der weisesten Jungfrau in der Kunst der Erziehung. Bitte für uns. Du Vater einer heiligen Jugend. Bitte für uns. Vorbild der Erzieher und Lehrer. Bitte für uns. Du Stifter religiöser Genossenschaften zum Wohl der Jugend. Bitte für uns. Du Beschützer der Weisen und Verlassenen. Bitte für uns. Du Helfer bei geschwächtem Gedächtnis. Bitte für uns. Du Priester nach dem Herzen Gottes. Bitte für uns. Du eifriger Verkünder des Evangeliums. Bitte für uns. Du unversöhnlicher Feind der Sünde. Bitte für uns. Du begeisterter Lobredner der Macht und Güte Mariens. Bitte für uns. Du Prediger eines unbeschränkten Vertrauens auf die göttliche Vorsehen. Bitte für uns. Du unermüdlicher und kluger Verwalter des heiligen Brusssakramentes. Bitte für uns. Du Apostel der frühen und öfteren heiligen Kommunion. Bitte für uns. Du Verteidiger des katholischen Glaubens in Wort und Schrift. Bitte für uns. Du Stützer der Kirche und des apostolischen Stohles. Bitte für uns. Du großer Förderer des Missionswerkes. Bitte für uns. Du Wegweiser des Laienapostolates. Bitte für uns. Du großer Wundertäter. Bitte für uns. Du gütiger Helfer in allen Nöten. Bitte für uns. Du weiser Ratgeber und Tröster. Bitte für uns. Du liebreicher Freund des Volkes und der Jugend. Bitte für uns. Du mächtiger Fürsprecher am Throne Gottes. Bitte für uns. Heiliger Dombosko, segne und beschütze die christliche Jugend. Wir bitten dich, erhöre uns. Behüte sie vor ihr Aufraten und Lastern. Wir bitten dich, erhöre uns. Sei ihr sicherer Führer auf dem Weg zum Himmel. Wir bitten dich, erhöre uns. Erwecke in der heutigen Jugend viele würdige Priester für den Weinberg des Herrn. Wir bitten dich, erhöre uns. Erfülle Eltern und Erzieher mit deinem Geiste. Wir bitten dich, erhöre uns. Verhilfe den Grundsätzen der christlichen Erziehung zum Sieger. Wir bitten dich, erhöre uns. Nimm die Lieblinge Jesu in deinen Schutz und bewahre sie vor Verführung. Wir bitten dich, erhöre uns. Erlange den Mitarbeitern deine Werke reichen Himmelslohn. Wir bitten dich, erhöre uns. Bestärke die Christenheit in der Treue zur Kirche und ihrem Oberhaupt. Wir bitten dich, erhöre uns. Sei dem christlichen Volke ein Fürsprecher bei Maria, der Hilfe der Christen. Wir bitten dich, erhöre uns. Füttere den Frieden und die Einheit in der Kirche und in der Welt. Wir bitten dich, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser, o Herr. Lasset uns beten, allmächtiger Gott. Gepriesen sei deine heilige Vorsehung und Maria, die wunderbare Hilfe der Christen. O Herr, dein Diener, der heilige Johannes Bosco, hat unter der Führung der allerseligsten Jungfrau und auf die göttliche Vorsehung vertrauend erfolgreiche Genossenschaften zum Wohle der Jugend gegründet. Lasset uns mit seinem Eifer und seiner Liebe dir treu dienen und für dich unermüdlich Seelen suchen. Amen. Amen. Heiliger Dom Bosco, bitte für uns am Throne Gottes und hilf uns in unserer gegenwärtigen Sorge. Heiliger Dom Bosco, bitte für uns am Throne Gottes und der Heiligen Geist. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens. Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens. Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens. Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Zur Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zur Ehren der Wunde der rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zur Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zur Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Seite. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf. Um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich. Weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Butter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens. Maria. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Mit dem Gnaden wirken deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mit dem Gnaden wirken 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 deines unbefleckten Herzens. deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz. Herzmarie. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Maria. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und allerzeit und in Ewigkeit. Amen. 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 Untertitelung des ZDF, 2020